محمد. अस्सलाम वालेकुम। क्यों बासित नहीं है, क्या हाल है? आप कहाँ गायब रहते हैं? वो कब शाया होगी हमारी किताब ज़ुरिख का लेक्चर जो है? Yes, this is going to the final proofreading, hopefully. अच्छा. When you give it over to Wahid, Also ich sprach eben über ein Buch, das herauskommt bald und mit dem, der mit ihm zusammenarbeitet an diesem Buch, wann dieses Buch herauskommt. because Wahid has some tricks up his sleeves. Right? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. इस आयत पर दर्स शुरू करने से पहले Bevor ich den folgenden Vers rezitiere, möchte ich einige Korrekturen machen an dem, was ich gestern gesagt habe. Ich sagte, Mir Abdurrahim, der Sohn von Hazrat Muhammad Ali Khan Sahib ist, der geheilt wurde, der hatte kein Kind. Und ich wusste, dass ich einen Fehler gemacht habe. Das war ein anderer, der Kind hatte und Herr Mir Khurshid hat mich daran erinnert per Fax und sonst hätte ich das heute vergessen können. Mir Abdurrahim Sahib hatte kein Kind, sein älterer Bruder Abdurrahman Khan, der hatte Kinder. Und eine zweite Sache bezüglich Sayyid Ahmad Shahid, was ich sagte, dass ich mich erinnern kann, irgendwo gelesen zu haben, dass eine Ermordung verdächtig ist und dass es Überlieferungen gibt, aus denen hervorgeht, dass Sayyid Ahmad, der Shahid genannt wird, nicht Shahid, er hat zwar die Stellung eines Shahid, aber nicht getötet wurde. Hafiz Muzaffar Ahmad hat mir eine Stelle übersandt aus einem authentischen Buch, das von Ghulam Rasul Maher geschrieben. Und diese Stelle ist sehr interessant und die werde ich hier vorlesen. Und das unterstützt meine These. Sayyid Ahmad Shahid Biografie geschrieben. Er widerspricht die These seines Märtyrertums. Nach dem Autor, es gibt Überlieferungen, dass Sayyid Ahmad angriff und sich verletzte, aber es gibt keine Überlieferung über sein Märtyrertum. Es gibt Überlieferungen, dass er aus dem Schlachtfeld verschwand und manche sagen, dass bestimmte Nomaden ihn mitnahmen und
oder bestimmte seine Gefährten haben ihn mitgenommen. Das ist die Überlieferung. Und bestimmte Leute aus Sarhad, aus Nordwesten Pakistan, haben ihn gesehen. Und sie geben an. Und der ein Sikh hatte die Muslime darum aufgefordert, die Leiche von Sayyid Ahmad Barelvi soll zu identifizieren, und da war eine Leiche ohne Kopf, und dazu sagte einer, das ist der Kopf, das ist der Leichnam von Sayyid Ahmad, der ohne Kopf war, und da wurde ein Kopf genommen und auch mit ihm begraben. Und dieses Grab liegt in Balakot. Das ist das Buch Sayyid Ahmad Shahid von Sayyid Ghulam Rasul Meher. Ist dieses Buch geschrieben worden. Also kein eindeutiger Beweis von seinem Märtyrertum. Über Ibn Arabi habe ich einen Fehler gemacht. Und da denke ich an bestimmte andere Personen und sage den Namen eines anderen. Wir sprachen über Ibn Arabi und ich dachte an das Ereignis von Shah Waliullah Muhaddis Dehelvi und über seine 5 Verse. Und das ging sehr schnell, und deshalb hat man nicht sehr viel Zeit, um jedes einzelne Wort nachzudenken, und manchmal kommt das Wort, das im Mund ist, der Name, der im Mund ist, kommt es hervor. Sayyid Ahmad. Aber die Gelehrten, die hier waren, und warum sie mich nicht darauf hinwiesen, dass sie von Ibn Arabi sprachen und nicht von Waliullah. Hazur fragt Imam Sahib, warum haben sie mich nicht daran erinnert? Imam Sahib sagt, ich habe da hier erwähnt, aber Hazur sagt, Sie haben so erwähnt, dass ich überhaupt nicht gehört habe. Hazur sagt, man soll sehr sofort eingreifen und darauf hinweisen, dass man einen Fehler gemacht hat. Und wenn jemand so hart konzentriert ist, dann kann man Fehler machen. Und Gott sei Dank, man hat mich daran erinnert. Aus Rabwa habe ich eine Erinnerung erhalten, aber hier ist keiner, hat mich keiner gesagt. Die Leute, die aus Jamia kommen, die können das sofort sehen. Und das hilft manchmal auch. Der Fehler ist für uns auch von Nutzen. Insofern, und das hat mein Wissen vermehrt über Ibn Arabi. Ich dachte nur an einen Ibn Arabi, aber das ist eine sehr wichtige Sache, dass es 2 Ibn Arabi gibt. 2 Gelehrte namens Ibn Arabi, und beide stammen aus Andalusien. Und die Zeit, die zwischen beiden liegt, ist 170 Jahre. Ich sage Ihnen über diese beiden, damit auch Ihr Wissen vermehrt wird. Das ist eine sehr interessante Zeit, dass man sofort per Fax miteinander kommunizieren kann, wie man einander gegenüber sitzt. Hier ist zu sagen, dass
Quran fi Ulum al-Quran. Dort wird ein Ibn Arabi erwähnt, das ist Sheikh Akbar Ibn Arabi, der im 638 Hijra gestorben ist. Das ist eine andere Person, die in der islamischen Welt, der als Qazi Abu Bakr ibn Arabi bekannt ist. Der Sheikh Akbar ibn Muhyiddin ibn Arabi, er ist geboren 170 Jahre geboren. Sheikh Akbar ibn Arabi dieser Sheikh Akbar ist also 170 Jahre nach dem ersten Ibn Arabi geboren. Der ist 560 geboren, 560 Hijra, und er wird in einem Buch Ulum al-Quran erwähnt. Er sagt, dass Ibn Arabi, der in Itqan erwähnt wird, das ist eine andere Person. Tafsir Itqan, das ist eine andere Person. Und Sheikh Akbar Muhyiddin ibn Arabi, das ist eine andere Person, die in der Welt als Qazi Abu Bakr ibn Arabi bekannt ist. Das ist sehr, sehr verwirrend. Vielleicht wir gehen weiter, finden wir eine Lösung. Zum einen haben wir einen Sheikh Muhyiddin ibn Arabi und ein zweiter ist Sheikh Muhyiddin ibn Arabi. Und beide, zwischen ihnen gibt es eine Zeit von 170 Jahren. Und die haben es so eilig, alles zu schreiben, dass wir diese Fax nicht benutzen können, weil das in Eile geschrieben ist. Und deshalb sollten sie langsam und sie haben einen Eifer, schnell als möglich uns hier zu erreichen, und das ist eigentlich lobenswert an sich. Sheikh Muhammad ibn Arabi ist in Damaskus gestorben und der Qazi ibn Arabi starb in Undlus. Der erstere Qazi, der ist in Undlus geboren, und der andere Ibn Arabi ist auch in Undlus geboren. Der zweite hat zahlreiche Bücher geschrieben, und er hat auch Bücher über wissenschaftliche Themen geschrieben. Das ist Qazi Abu Bakr ibn Arabi. Und er hat ein großes Buch geschrieben, Qanun al-Tawil fi Tafsir al-Quran, und Shahr Jamid al-Tafsir ist. Sheikh Akbar Muhammadin ibn Arabi heißt Muhammad bin Ali bin Ahmad bin Abdullah. Das ist ein sehr langer Name. Muhyiddin Sheikh al-Akbar heißt es. Das ist der nachher Geborene. Muhammad bin Abdullah al-Ma'afiri al-Undulusi al-Ashbeli al-Maliki al-Maruf ibn al-Arabi. Al-Maruf ibn al-Arabi heißt er. Mujmul Muallifin, Jild 10, 248, Jild 11, 40 से महफूज हैं। Was Muhyiddin ibn Arabi angeht, wir kommen zurück auf dieses Thema der Aufhebung der Verse. Die 5 Verse sind aufgehoben werden, das ist von Shah Waliullah Muhammad Dehlevi, der alle Lösungen gefunden hatte. Nur 5 Verse waren der
der Ungültigkeit bedürftig. Und der verheißene Messias lehnte auch diese ab und gab Lösungen, wie man diese Verse zu verstehen sind. Sheikh Akbar ibn Arabi glaubte auch an die Aufhebung der Verse, aber es gibt Überlieferungen bei ihm, dass er 20 Verse hielt er für gelöst, also alle, die außer 20 Verse hielt er für gelöst. Manchmal wird angegeben, dass er 21 Verse für aufgehoben hielt. Lesen Sie in diesem Papier. Hafiz Muzaffar Sahab schreibt auch über ihn. Er sagt, ja, jetzt schreibt er nicht, über welchen Ibn Arabi er schreibt. Maulvi Dost Muhammad Sahab hat ein authentisches Buch nachgesehen und er hat uns 2 Ibn Arabis vorgelegt. Und einer von beiden heißt es, Suyuti hat 21 Verse für ungültig erklärt, weil Ibn Arabi das gemacht hat. Und Shah Waliullah Muhaddis Dehlvi schreibt das. Und daraus gehen beide Sachen hervor. Er sagt, Suyuti hat genauso wie Ibn Arabi 21 Verse abgelehnt und sonst keine. Und Muhaddis Dehlvi Sahab sagt, meiner Ansicht nach sind nur 5 Verse, die aufgehoben werden müssen. Fawzul Kabir ist ein Buch von Shah Waliullah Muhaddis Dehlvi. Und hier findet man beide Sachen. Und hier steht es nichts über Ibn Arabi im Detail. Das sollte man dann nachforschen. Maulvi Dost Muhammad Sahab sagt, dass Ibn Arabi 20 Verse für aufgehoben hält. Hier schreibt er, beruft er sich auf Fawzul Kabir. Die Stelle, die er mir nennt, danach ist Shah Waliullah Muhaddis Dehlvi schreibt, Shah Waliullah sagt, ungefähr 20 Verse hat er aufgehoben. Und er sagt, es gibt nur wenige, die aufgehoben werden, sonst sind alle richtig. Es gibt nur noch 19 Verse, die aufgehoben sind. Ich sage, es gibt nur 5 Verse, die aufgehoben werden. Nun haben wir von Brigadier Abdul Wahab ein Telefax erhalten. Meteoretizist, dieses Wort, wir haben im Wörterbuch nicht gefunden, aber das könnte das ist eine ein Begriff.
Und die Meister dieser Wissenschaften, er hat mir ein Detail übersandt. Meteorit sind die Körper, die in der Umwelt frei fliegen, im Weltall. Das sind auch manchmal von großem Volumen. Die heißen Meteorit. Und wenn sie in die Erdatmosphäre gelangen, dann heißen das Meteorit. Und die Experten dieser Wissenschaft wie Carl Sagan, die sind Meteoren, die studieren über Meteoren und nicht über Meteoriten, über ihr Verhalten und wie sie herumfliegen, welche Kräfte auf sie ausgeübt werden. Dieses Thema hat etwas mit Meteoren zu tun. Meteoren. Und Meteoristik. Meteoretik ist die Wissenschaft der Meteoren. Deshalb darf man das mit Meteorologie nicht verwechseln. Das sind verschiedene Sachen. So fragt Imam Sahib, was er verstanden hat. Meteoren sind freifliegende Körper, große Körper, die in der Welt herumfliegen. Es gibt zahlreiche, die irgendwo dann stoßen. Meteoriten sind jene Teile, die in die Erdatmosphäre gelangen und dann anschließend verbrennen. Das sind die Meteoriten. Und die Experten sind nicht die Experten von Meteoriten, sondern von Meteoren. Und ihre Wissenschaft heißt Meteoretik. Er hat aus dem Chambers Dictionary das zitiert. Und Meteorology hat nichts mit Meteoren zu tun. Das ist die Wissenschaft des Wetters, wie das Wetter sich ändert. Und in Meteoretics, daraus ist das große Wort entstanden, Meteoricist. Das ist ein Begriff, den die Leute wie Carl Sagan gefällt. Wir haben noch ein Fax erhalten. Das ist unser Das ist ein Fax an Hazrat Maulvi Sher Ali Sahab, unseren Glauben zu stärken. Er müsste dieses Kabelübersatz haben, dieser Telegramm. Und dieses Telegramm, das ist Qadian, ist mit K geschrieben worden. Sorry, nothing can be done for Abdul Karim. Dieser Telefax ist also bei uns vorhanden. Wir sprachen gestern über Abdul Karim, den ein Hund gebissen hatte. Eine Sache, ob es Seti war oder der Vater Pharao war Seti. Danach kam dann Ramses II. Ich habe nachgeguckt, nur so ganz nebenbei. Und
Und die Gelehrten sind darüber einig, dass Ramses II. Es war, in dessen Zeit der Exodus stattfand. Und es gibt zahlreiche Beweise dafür, dass ich selbst für diese Ansicht bin. Denn der Anfang der Gräueltaten fällt in die Zeit von Seti. Und in seiner Zeit musste auch der Moses aufgenommen worden sein. Und wenn wir das bei Ramses sehen, dann kann dieses Ereignis wird das historisch falsch platziert. Denn als Hazrat Moses zurückkehrte, da sollte ja Ramses schon gestorben sein. Dann wäre die Zeit von Moses sehr nah, Jesus Christus sehr nah. Und das ist falsch. Sowieso der Unterschied zwischen 1300 Jahren, wir neigen dazu, wenn wir sehen, dass es viele Gemeinsamkeiten zwischen dem verheißenen Messias und dem Christus gibt, dann muss es auch sein, dass Jesus 1300 Jahre nach Moses geboren wurde. Und ich habe nach verschiedenen Kriterien Bücher gesehen. Manche sagen 1500 Jahre Unterschied, was natürlich falsch erwiesen wird durch historische Ereignisse, Zeugnisse. Es gibt auch ein anderes historisches Zeugnis. Als ich die koranische Schlussfolgerung dafür verwandte, um herauszufinden, wann welcher König es war, und dann komme ich zum König Ramses II. Die Gräueltaten bei der Bani Israel, das war und zweitens, der Heilige Koran hat über den Pharao, der gegen Moses kämpfte, dass dieser Moses sehr gerne große Bauten errichten ließ, und er sagte, und Ramses II. Gilt auch als der König der Bauten, der Architektur. Und alle beide Schlussfolgerungen aus dem Heiligen Koran nehmen uns dorthin und legen den Schluss nach, dass es der Ramses II. War, in der diese Kriege stattfanden und gegen Moses. Es gibt eine Schwierigkeit, das ist die Regierungszeit des Vaters ist sehr kurz, und in jener Zeit aufwachsen von Moses und dann mit jemandem streiten und ihn zu töten, das ist sehr fragwürdig, und deshalb müssen wir nachfragen, ob dieses Moses in der Zeit von Seti geboren wurde oder davor, und ob überhaupt das richtig ist, dass Seti so kurze Zeit regierte. Ich sage immer im Voraus, welche Arbeit wir leisten, und wenn das Ergebnis hervorkommt, dann werde ich Ihnen sagen,
und die Forscher können weiter forschen für diese Ansicht oder gegen diese Ansicht, und sie sollten mir mitteilen und wir werden dies in unsere Forschung ziehen. Es gibt Sachen, die im Dunkeln sind. Da soll man auf die Ägyptologie aufmerksam werden. Die Wissenschaft des Ägyptens, da haben wir überhaupt keinen Wissenschaftler, und wir brauchen hier Wissenschaftler, weil in Bezug auf die Wahrheit des Korans gibt es viele wichtige Sachen, die herauskommen können, wenn wir die Geschichte von Ägypten studieren. Deshalb, anstatt auf andere sich zu berufen, sollten wir selbst nachforschen. Es gibt einige Projekte, wo wir Ahmadi-Forscher nachforschen sollten. Das ist die Geschichte von alten Zeiten, die im Koran erwähnt wird. Und im Koran gibt es viele Beweise dafür. Zum Beispiel, wenn gegraben wurde, dann kommt hervor, dass diese Völker existiert haben, während andere gesagt haben, dass diese Völker gar nicht existiert haben. Ich will, dass unsere Forscher diese Bücher nachlesen. Dass sie die Quellen untersuchen. Und wenn Sie in England oder in Amerika oder in Europa in dieser Wissenschaft studieren lassen, da gibt es viele Möglichkeiten. Da müssen wir bestimmte Ahmadis in diese Wissenschaft einstecken, und diese Wissenschaften sind schlecht bezahlt oder man findet keine Arbeit. Und wenn man die Liebe zur Arbeit hat und zur Forschung, und da gibt es viele Möglichkeiten. Die Universitäten suchen nach Experten und zum Essen. Dafür sorgt Gott, aber wir brauchen Experten. Eine Sache, die hier nachgeforscht werden muss, das ist über die alten ägyptischen Kreuze und Slabs, die Tafel, die gelesen werden müssen, und die alten Hieroglyphen, meint Hasur, Hieroglyphen. Glyphics? Something like that, I agree. Hasur kommt nicht auf das Wort Hieroglyphen. Anyway, something like that is not essential. Es ist nicht notwendig. Müssen wir nicht hier auf das Wort kommen? पहले ही अच्छा अच्छा हाँ जी मैं यही मुझे लफ्ज़ आ रहा था कि एल है आर नहीं है बीच में, इसीलिए मैं मान नहीं रहा था, उसको ग्राफिक्स बना दिया बाद में। Nun, Hasur sagt, das heißt Hieroglyphen, also उन्होंने लिख के दिया था। हाँ तो ये भी गालबन दुरुस्त ही है, das ist richtig. Das ist die Sprache, die Bildersprache,
Sie haben den Code geknackt und offensichtlich, wir haben einen Bereich nachgeforscht, einen gut geforschten Bereich, aber da gibt es auch Widersprüche über das Lesen von bestimmten Wörtern und da sind die Forscher sich nicht einig. Und da haben Sie die Möglichkeit, Bedeutungen, Übersetzungen zu machen, das Ihnen passt. Wir haben viele Zeugnisse gefunden davon bei unserer Runde der Bibelforschung, wo die Christen eine Sache weggelassen haben und eine Sache sehr betont haben, weil es ihnen passte. Und deshalb sollen unsere Experten, dass sie über Griechisch und über Altgriechisch und Althebräisch dort zu forschen. Und wir stellen auch Untersuchungen in Iran an oder über Iran. Das ist ein Buch Among the Dervishes. In Herat brauchen wir auch Untersuchungen. Und wir haben aus Amerika einen jungen Mann erhalten, der sich da zur Verfügung gestellt hat, der seinen Namen hier genannt hat und dass er bereit wäre, hier zu untersuchen. Und wir werden das organisieren. Eine Untersuchung betrifft die Türkei. Bezieht sich auf Hazrat Johannes, wo er verschwunden ist, wo lebt er, wer er war und wie sieht nun die Insel aus, Patmos, ob diese Insel belebt ist oder nicht. Unser Rashid, der Muballigh von Türkei, der könnte da anfängliche Informationen sich sammeln, wie weit die Insel davon ist, weil das ein Teil von Land ist. Oder in der neuen Ordnung, ob dieses in der neuen Geografie, ob das wirklich zur Türkei gehört, das weiß man nicht. Aber er könnte da anfangen zu untersuchen. Und wenn es für ihn möglich ist und wenn das Land in der Türkei ist und wenn er das Land erreichen kann, dann soll er mich schreiben, dass wir bereit sind, dann sollen Sie Untersuchungen anstellen. Wenn Sie nach Patmos gehen können, es könnte sein, dass in Patmos solche Höhlen gefunden werden. Er wird die ja nicht alleine ausgraben dürfen, aber er könnte auf eine Möglichkeit hinweisen, dass hier sollte man die Nachforschungen weitersetzen, investieren. Und wie es früher war, Rollen in Tongefäßen zu verstecken. Vielleicht könnte man da finden oder vielleicht könnte man auf bestimmten Tafeln geschriebene Sachen finden. Und die Experten, die die Sache weiter fortsetzen können, die könnte man dann dorthin schicken für die Forschung. Gibt es noch eine Sache über die Forschung? Nun, wir sprachen über die Wunder des Heiligen Korans. Über die Erschaffung des Menschen ist es etwas verwunderlich, dass der Heilige Koran auf zwei Weise den Anfang des Lebens erwähnt. Der erste Anfang ist infolge dessen der Mensch entstanden ist und das begann mit Ton. Und Gott sagt auch, dass es im Wasser angefangen hat und auch mit Ton. Und es gibt einen Zustand von schlechtem Wasser
So heißt es im Koran, Ambatakum Nabata. Und wir haben euch wachsen ließen wie Pflanzen. Und das alles weist auf die Evolutionsstufen hin. Und ich hatte Basit gefragt, wie weit das Buch gelangt ist. Hier und dort habe ich kurz dieses Thema angeschnitten. Hier möchte ich Ihnen kurz sagen, dass hier heißt es im Koran, dass wir den Menschen aus Ton geschaffen haben. Und diese Ansicht ist ja über Bord geworfen worden, dass da ein aus Staub oder aus Staub der Mensch gemacht worden ist, aus feuchtem Staub, sondern aus Ton, aus hartem Ton ist der Mensch erschaffen worden. Und ich habe da Untersuchungen angestellt und in meinem Buch wird auch davon die Rede sein, dass das als unorganische Chemie sich in organische Chemikalien verwandelten. Das war die größte Problematik für die Wissenschaftler. Ohne Leben, wie dieses organisches Material entstehen konnte, das die Grundlage für das Leben bildet. Die normalen Menschen kennen nicht den Unterschied zwischen organisch und inorganisch. Ich sage Ihnen den Unterschied. Die Chemikalien, wenn man das Leben wegdenkt, dann haben wir alle Chemikalien, das sind inorganische Chemikalien, unorganische Chemikalien. Es gibt 3 Elemente, Kohlenhydrate, Fette und das sind 3 Elemente, also 3 aus Sauerstoff, Wasserstoff und Kohlenstoff. Diese 3 Stoffe lassen diese Verbindungen entstehen. Für einen Normalen reicht es aus, zu wissen, dass vor dem Leben alle Chemikalien inorganisch waren und die sind ohne diese organischen Chemikalien ist das nicht möglich, dass Leben entsteht. Und aber auch für diese organischen Chemikalien sind inorganische Chemikalien notwendig. Das ist die Geschichte von dem Ei und der Henne und die ist ja später entstanden. Dieses Rätsel ist noch älter anzusiedeln, ob die organische Chemikalien vorher kommen oder das Leben vorher hervorkam. Ob das Leben vorher war, dann gab es überhaupt nicht das Material, aus dem das Leben entstehen kann. Und wenn das Leben nicht vorher war, dann ist das Leben, der Organismus, der dieses organisches Material produzieren kann. Und als viele Leute darüber nachdachten, da kamen sie dazu, über die Erdatmosphäre, dass es keinen Sauerstoff gab oder verschiedene Stoffe nicht gab. Und es sind viele Veränderungen, die jetzt hervorgetreten sind. Und als sie über diese Situationen simulierten und Erde und Blitze simulierten, da entstanden bestimmte solche organische Stoffe, solche organischen Chemikalien, und worauf das Leben beruht. Das waren sehr alte, sehr primitive Formen von organischen Stoffen. Als viele darüber nachdachten, da hatten sie ein Problem, dass diese
neuen organischen Stoffe, dass diese entstanden sein könnten, das sind reversibel. Die können im Wasser kehren sie wieder zu ihrer neuen Form zurück. Sie können gar nicht fortentwickeln. Und im Gegenwart von Wasser werden sie sich wieder lösen. Und wieder wird diese Verbindung sich zersetzen. Und es ist überhaupt nicht vorstellbar, wie das Leben angefangen hat, ohne dass sehr komplexe Moleküle entstanden sind. Und viele Wissenschaftler haben über bestimmte von anderen Forschern Nutzen gezogen, und sie haben gesagt, dass diese organischen Stoffe im Meer entstanden sind und ein Kreislauf entstanden ist, und wenn dieses Wasser auf irgendwelche Felsen geschleudert wird und wenn auf diesen Felsen Silikon vorhanden ist und wenn dieser Matsch und Silikon zusammenkommen, und so wird es austrocknen in der Sonne, denn solche große Stürme nicht alltäglich sind. Und wo ein großer Sturm diese Sachen auf den Felsen schleudert und dass das Wasser dann weggeht und nicht zurückkommen kann, dass dieses Silikon sich dann wie hartes Papier werden, wie Pappe werden, und die können sich in organische Chemikalien verwandeln, organischen Verbindungen verwandeln. Da fängt die Reise einer unendlichen Entwicklung an, und sie sagen, dieser Zustand ist ein Muss für die Evolution, dass dass das Leben durch diese steinharte Sachen geht und daraus dann das Leben sich fortentwickelt. Das ist die Sache, wurde im Koran, das ist das einzige Buch, das diese harten Steine erwähnt. Kein einziges Buch erwähnt das. Und nur die heutigen Wissenschaftler und die alten Wissenschaftler könnten sich das gar nicht träumen lassen. Im Koran heißt es, wir haben den Menschen aus den trockenen Steinchen, Kieselsteinen geformt. Und weiter heißt es im Koran, und wir haben den Djinn aus dem Feuer erschaffen, aus den Flammen des Feuers. An einer anderen Stelle heißt es im Koran über dieses Thema, vor den Menschen wurde Djinn erschaffen, Marjim min Nar. Was ist Djinn? Darüber habe ich nachgedacht, was Djinn sein könnte im Lichte der Wissenschaft. Da fand ich eine Leihe, dass man sich säubern sollte mit Knochen, und das könnte uns schädigen konnte. Das war nicht gemeint, wenn man sich damit säubert nach der Notdurft, dass dann Djinn kommen werden und die Dämonen uns überfallen werden, sondern das Holz ist, die Knochen sind, es sind Nahrung dieser Djinns,
Und in jener Zeit gab es keine Vorstellung von Bakterien. Das Leben, das man nicht mit bloßem Auge sehen konnte. Und die Knochen, die vermodern und verfaulen. Dieses Verfaulungsprozess weist darauf hin, dass da Bakterien im Gange sind, am Werk sind, die da arbeiten. Und diese Knochen werden mit der Zeit moderig. Und wenn sie an bestimmten nackten Stellen unserer Körper berühren, dann sind sie sehr gefährlich für den menschlichen Körper. Und daraus habe ich gefunden, dass eine Bedeutung von Djinn könnte Bakterium oder Virus heißen. Und die Forschung hat dem bestätigt. Und als man über Bakterium nachforschte, welche Bakterien sind als erste entstanden, dann sind zweierlei Bakterien. Solche zunächst, die keinen Zellkern haben und die Zellen ohne Zellkern teilten, und zweite Sorte ist die mit einem Zellkern, und unter ihnen war eine, die unter Einfluss des Feuers entstanden ist, und das sind Pyrobakterien, die Kraft nehmen vom Feuer. Und wenn wir Feuer sehen, dieses Feuer, dort findet man viele Pyrobakterien. Und auch im Wasser, in sehr tief, 100-metriger Tiefe, da gibt es warme Gase, und dort könnte auch das Leben begonnen sein. Also bevor der Mensch geboren wurde und die Sache weitergehen könnte, heißt es im Koran, war die Entstehung von Djinn begonnen, und sie begannen mit Feuer. Es ist klar, dass Pyrobakterien, die vor dem menschlichen Leben waren, die aus dem Feuer entstehen und auch heute, die es gibt. Und die Sache, die durch den himmlische Explosion im Himmel entstanden ist, darüber heißt es im Koran, wir haben der Djinn ist also vor dem Menschen entstanden. Bakterien oder Viren könnten entstanden sein, die, wenn sie in Wasser aufgelöst werden, dann übelriechende Sache entstehen könnte, übelriechende Lösungen, und da könnte sein, dass dann eine Fortschritt erzielt worden ist dadurch. Und hier sollten ahmadische Nachforscher weiter nachforschen. Und ich habe kurz in meinem Buch erwähnt über in Zürich. Hier will ich nur sagen, das ist Wunder. Es ist ein großes wissenschaftliches Wunder, das selbst die ganze Welt verblüfft. Und die sagen, im Koran gibt es kein Wunder, und Koran ist nur eloquent, das ist das Wunder von Koran. Koran ist voll wunderbarster Wunder und echter Wunder, und die auch für uns heute ein Rätsel sind, aber jeder Schritt der Entdeckung, das wird ein Zeuge auf den Koran.
und ein Zeuge für den Koran. So heißt es im Koran. Gott hat in unseren englischen Übersetzungen findet man die Übersetzung, er hat die Wässer in Bewegung gesetzt. Maraja bedeutet das, was im Englischen Merge heißt. Merge und Merge ist eine unveränderte Form von dem arabischen Wort Maraja im Englischen. Und die Übersetzer haben gemeint, da die Gewässer nicht zusammengekommen sind, deshalb kann Maraja nicht das heißen. Da sollen wir so übersetzen, dass das Wasser in Bewegung gesetzt wurde. Aber in Bewegung sind ja alle Meere. Warum 2 Meere sind hier in Bewegung gesetzt worden? Yaltaqiyan. Sie wollen das erst im 2. Vers sagen, dass die 2 Meere ineinander fließen. Und die Meere werden ineinander übergehen. Und vorerst gibt es ein Hindernis zwischen den beiden. Aber Bainahuma, es gibt ein Hindernis noch. Das ist die Prophezeiung des Heiligen Korans über das Ereignis, wo 2 Meere ineinander überfließen und wann dieses stattfand. Zum ersten Mal, als Suezkanal gebaut wurde. Suezkanal wurde von einem Ingenieur angefangen im Jahre 1859 bis 1869 und er war selbst der Leiter dieser Bauprojekt. Einmal kam die Zeit, dass die englischen Gesellschaften die meisten Rechte von dieser Gesellschaft, von diesem Kanal. Und später kam der Vertrag, dass alle Völker das Recht haben, davon Nutzen zu ziehen, von diesem Kanal. Und dieses Bau beginnt schon mit der Zeit des verheißenen Messias. Und in Panama fängt auch diese Sache an. Und 1881 wurde zum ersten Mal ein französischer Ingenieur hat angefangen. An beiden Stellen hat ein Franzose die Gelegenheit gehabt. 1881 hat man angefangen. 1899 war die politische Situation sehr schwierig und deshalb musste die Baugesellschaft sich zurückziehen von dort. Und 1903 hat Amerika Panama Leute unterstützt und gegen die Kolumbier. Und die Regierung und die Macht von Kolumbien über Panama wurde dadurch gebrochen. Und die Amerikaner hatten dadurch das Recht erworben über Panama. Und die Amerikaner haben das dann weitergebaut. Und den Atlantischen Ozean mit dem Pazifischen Ozean verbindet. Und
Panama liegt unter Nicaragua und Costa Rica. Oben ist Nicaragua, dann kommt Costa Rica und dann kommt Panama. Und wenn Sie weitergehen in Panama, unterhalb, also Süden von Panama, befindet sich dieser Panama-Kanal und 82 Quadratkilometer ist die Fläche und den Pazifikozean verbindet dieser Kanal mit dem Atlantischen Ozean und der Suezkanal verbindet das Rote Meer mit dem Mittelmeer, mit dem Mediterraneum. ओकेनस तो अटलांटिक है, बहरा रोम, अच्छा, बहरहाल मेडिटेरेनियन है, मेडिटेरेनियन को रेड सी से ये मिलाता है। अब ये पेशगोई देखें, und das ist eine große Voraussage, große Prophezeiung des Heiligen Korans. Maraj al-Bahran, er wird zwei Meere ineinander fließen lassen, die stürmend aufeinander eilen werden. Und noch gibt es ein Hindernis, das nicht ausgeräumt werden kann. Könnte ein Mensch sich auch nur vorstellen, dass zwei Meere ineinander fließen werden? Und dieses Wort zwei ist zweimal in Erfüllung gegangen, einmal in Form von Suez und einmal in Panama und einmal im Osten und einmal im Westen. Das ist eine große Sache, dass manche Prophezeiungen zweimal in Erfüllung gehen. Zum Beispiel diese Mond- und Sonnenfinsternis von 1894. Dieses Zeichen ist 1895 nochmal vorgetreten in Amerika. Und das ist ein großes Zeichen Gottes, um zu zeigen, dass die Wunder des Korans sich nur auf einen Erdteil beschränken, sondern für die ganze Welt sind. Und das ist die Zeit des Sieges des Korans über die ganze ganze Welt. Und mit dem Beginn des Ahmadiyyat solche Ereignisse und dass solche Ereignisse stattfinden, das sind keine Zufälle, das sind großartige Wunder. Sehen Sie sich diese Wunder an. Und wir sprachen über den verheißenen Messias, dass er seine Hand reichte und Apfelsine nahm, oder dass zu viele Reise gab. Das sind keine internationale Wunder. Was die Koran als Wunder bezeichnet, das sind die Wunder des Korans. Unglaubliche Sachen, und die sind passiert, und die ganze Welt bezeugt. Und das sind die Zeichen, die bis zu dem Tage des jüngsten Gerichts ausgelöscht werden können. Und diese Menschen sehen gar nichts. Sehen Sie weiter. Gott sagt, Ja Mashar al-Jinne wal-Inse, in istatatum an tanfuzu min aqtar. Das sind alles aus dem Surah an, diese Wunder sind aus Surah Al-Rahman. Oh, große Leute, Jinn, wir können das großbürgerliche Leute, imperialistische oder kapitalistische Mächte bezeichnen. Ihre große Leute und unter ihnen die höchsten. Und uns ist das
Proletariat, normale Menschen, wenn ihr die Macht habt, so zeigt uns aus diesem Universum heraus, und diese Vorstellung, die damals gar nicht entstehen konnte, diese Vorstellung war damals unmöglich, die Grenzen des Universums zu verlassen. Höchstens könnte der Mensch 2 Meter springen. Damals konnten die Menschen bis zum Himalaya springen. Koran spricht ja nicht von Grenzen von Himmel und Erde. Hier spricht man von einer Zeit, wo die Möglichkeit besteht, aus dem Bereich des Himmels und der Erde, des Universums, also gelangen. Das sind großartige Wörter, die sind an sich großes Wunder von Eloquenz und Beredtheit. Es ist nicht gesagt worden, dass ihr die Grenzen der Erde nicht sprengen könnte. Akhtar Samawati wal Ard, das weist darauf hin, dass ihr die Grenzen der Erde und des Himmels nicht verlassen könnt. Und da ging der Mensch dann zum Mond und reiste zum Mond. Und da sagte manche Menschen, Koran könnte nicht verlassen, dass der Mensch die Erde nicht verlassen könnte. Und viele Mullahs gaben die Fatwa, diese Leute sind nicht zum Mond gegangen, das ist alles nur Betrug. Und im Koran heißt es nirgendwo, dass man die Erde nicht verlassen kann. Hierin ist eine Prophezeiung enthalten, dass es eine Zeit kommen wird, wo ihr die Erdatmosphäre verlassen werdet, aber nur bis Sultan. Mit einem Argument könnt ihr die Grenzen der Erde erreichen. Und jetzt hat der Mensch die Akhtar Samawat, die Grenzen des Universums gesehen. Das sind so große Entfernungen. Wir sprechen nicht über Meilen. 15 Billionen Lichtjahre sind das, 15 Milliarden Lichtjahre. Und das ist unvorstellbar große Entfernungen, unüberblickbare Entfernungen. Also er erläutert das, was eine Billion ist, was eine Milliarde ist. Also so sagt, dass man das in Lichtjahren zählt. Wenn ein Mensch auf dem Licht reist, dann kann er 300.000 Kilometer in einer Sekunde reisen. Und in 15 Milliarden Jahren wird er das Ende der Erde erreichen. Und da wird er feststellen, dass diese Grenzen sich weiter ausgeweitet haben. Das ist das Wunder des Heiligen Korans. Aber wir geben jetzt, und das Universum expandiert sich, das heißt es im Koran. Und es heißt ungefähr circa mit 270.000 Kilometer pro Sekunde breitet sich dieses Universum aus. Und solange dieser Mann, der auf dem Licht reiten wird, er 15 Milliarden Jahre, 15 Milliarden Jahre, und da wird er feststellen, dass das Ende ist schon noch ausgebreitet. Mathematisch ist das überhaupt nicht möglich. Aber theoretisch, Gott sagt,
Als Schlussfolgerung ist das möglich und das ist für uns heute möglich. इतने दूर के फासलों का तसव्वुर उन रोशनियों ने पैदा किया है जो सफ़र करती हैं उनकी क्वालिटी में Es gibt Lichter, deren Qualität sich ändert und ihr Spektrum zeigt und sagt uns, wie lang sie gereist haben und von welcher Weite sie kommen, wie zum Beispiel ein Reisender so ermüdet aussieht. Genauso kann auch das Licht zeigen, wie viel Weg es zurückgelegt hat. Und die Wissenschaftler haben die Fähigkeit, aus dem Licht zu sehen, woher das Licht kommt, wie viele Milliarden Jahre das Licht zurückgelegt hat. Und manchmal haben sie so Berechnungen angestellt, dass das Licht sich dort nicht erreicht hat. Aber das Licht von dort hat uns noch nicht erreicht. Das wird vielleicht Milliarden von Jahren dauern, bis das Licht uns erreicht. Dieses Thema der Reise des Lichtes, das ist wirklich sehr schwer für den Menschen aufzufassen. Und Koran sagt wird prophezeien, Koran hat prophezeit, dass ihr die Grenzen des Universums nicht verlassen könnt und nur als theoretisch könnt ihr das machen. Die Wunder von Jesus, die sind ja nutzlos gewesen für die Menschheit und keiner kann davon profitieren. Aber die Wunder des Korans sind auch heute lebendig und die geben der ganzen Welt Führung. Dann heißt es im Koran, da gibt es noch ein dass in diesen beiden Meeren, wenn sie einander übergehen, werdet ihr sehen, dass die Zeit kommt, dass die Boote so groß sind, wie Berge auf dem Meer fahren. Und auch die Zeit ist genannt worden. In der Zeit vom heiligen Propheten gab es so eine Vorstellung von solchen Schiffen nicht. Und war auch nicht möglich, dass auf dem Meer Berge laufen. Alarm kann sowohl hohe Fahnen heißen oder könnte auch Berge heißen. Und wenn man beide Bedeutungen nimmt, dann könnte man sagen, das sind hohe Berge, bergesgleiche Schiffe auf dem Meer fahren, die dann hohe Fahnen haben, zum Beispiel Fahne von Amerika, von Frankreich und so weiter. Und hier wurden uns hingewiesen auf die Zeit. So heißt es im Koran, wenn ihr nicht reisen könnt, da gibt es Schwierigkeiten. Warum ihr werdet nicht reisen können? Ihr beide werdet mit Feuer beworfen, wie Metall, wie geschmolzenes Metall oder Blei. Viele Menschen, die Flammen auf Djinn beschränken und Djinn sind Feuer und sie versuchen zu Gott gehen und sie werden mit Feuer besprüht, dass Gott irgendwo anders sitzt und Djinn wollen dorthin gehen. Darüber haben wir auch gesprochen in unserem Buch.
Das fällt mir jetzt ein, als ich in Rabwa schon anfangs über Gerechtigkeit und Ita'i Zil Qurba und so weiter, als ich darüber sprach, da sah ich, wie Gott uns beschützt und was mit diesem Feuer gemeint ist. Aber dieser Vers lehnt diese fantastische Vorstellung vollkommen ab, dass selbst der Mensch versuchen wird und auch der Mensch wird, wenn das Wort ins mit dem Wort Mensch zu übersetzen ist, dass die Vertreter großer Mächte, wenn sie das versuchen werden, dann werden sie mit Feuer besprüht. Und das ist eine ausgeforschte Sache. Und Amerika hat auch versucht, sie haben viel Macht und Russland hat auch alles versucht und das eine proletariarische Macht war. Und sie haben gesagt und sie wussten, als sie ausgezogen sind aus der Erdatmosphäre, da gibt es so große Strahlung, so starke Strahlung, solche geladene Strahlung, und die auf der Erde gar nicht möglich ist. Und wenn man sich davor sich beschützt, kann man sich höchstens so weit gehen, dass wenn ihr Essen zu Ende ist, sie zurückkehren müssen. Wenn ihr Vorrat zu Ende ist, dann werden sie zu Ende gehen. Darüber hinaus können sie nicht gelangen. Das größte Problem ist diese Meteoriten und die Strahlungen, die auf uns herabfallen. Die werden sogar nichts weitergehen lassen. Nicht einmal die Spur des Lebens von Menschen. Es gibt Regionen dann im All, dass Ladungen und die Schutzmaßnahmen, die bis jetzt der Mensch gemacht hat, die nicht ausreichend sind. Wenn nur ein kleiner Meteor irgendwo stößt, der kann sich überhaupt nicht beschützen. Sie haben Raketen ausgesandt, über die wird gesagt, dass sie eine unendliche Reise angetreten haben. Und diese Raketen können niemals dieses Ende erreichen, weil die haben eine Geschwindigkeit von 25 Kilometer pro Stunde, und diese Geschwindigkeit und 260.000, 70.000 Kilometer pro Sekunde. Das ist die Ausbreitungsgeschwindigkeit des Universums. Das kann man gar nicht sich vorstellen. Und die Vorstellung von Koran ist vollkommen richtig. Und selbst alle Wissenschaftler von damals zusammen könnten das nicht verstehen, was das war, was hier im Koran prophezeit wird. Dann ist eine wunderbare Art im Koran zu prophezeien. Zum Beispiel, Koran spricht von verschiedenen Transportmitteln, und in Bezug auf diese Transportmittel von damals sagt der Koran, dass neue Transportmittel entstehen werden. Und in keinem einzigen Buch der Welt, da spricht man Transportmittel, und da wird das Buch gesagt, in dem Buch gesagt, dass es neue kommen werden. Das steht in keinem einzigen Buch.
किस्म की सवारियों का जिक्र यहाँ मिलता है। So, hier gibt es alle Art Transportmittel von heute. वल खैल वल बिगाल वल हमीरा लितरकबूहा वज़ीना व यखलुकु So liest Arabisch vor. कि हिमार Es gibt Esel und Pferde und Maultiere. ना घोड़े हैं और खच्चर हैं और हमीर गधे हैं। लितरकबूहा वज़ीना, ये तुम्हारे सवारी के भी काम आते हैं। Die euch zum Transport dienen und auch zum Schmuck. Aber hier endet nicht die Geschichte. Gott wird Transportmittel machen, hervorbringen, die ihr euch gar nicht vorstellen könnt. Da werden die Transportmittel erwähnt in anderen Büchern, aber man beschränkt sich nur auf diese Transportmittel. Und über Boote heißt es im Koran, und für sie ist ein Zeichen, dass wir ihren Kindern die Fähigkeit gegeben haben, in vollen Booten zu reisen. Und für sie haben wir Transportmittel erschaffen, die ähnlich sind, aber nicht so sind. Über die sie reiten werden oder über die sie als Transportmittel einsetzen werden. Und diese Prophezeiungen über Transportmittel, die haben auch etwas mit dem Himmel zu tun. Und man findet auch in anderen Versen erwähnt, dass also im Himmel sind Wege gemacht worden und Wege, die im Himmel gemacht worden sind, die sind gemacht worden für den Transport. Und wenn Sie das System von Flugsysteme sehen und von Luftwegen, internationalen Luftwegen, und das sind so komplizierte Systeme. Manche haben gedacht, das sei 7 Gestirn, wovon hier die Rede ist. Nein, nein, das ist nicht davon die Rede, sondern Koran spricht von Transportmitteln. Das ist die Rede von den Tatsachen, die kommen sollten. Diese Interpretation ist vollkommen richtig und das ist die Detail, die der heilige Prophet sallallahu gegeben wurde, die dem heiligen Propheten verstanden wurde. In Bezug auf Dajjal hat der heilige Prophet gesagt, dass er mit Feuer Energie beziehen würde. Er würde auf der Erde gehen und er würde Feuer verzehren, nicht Gras oder Heu. Und er wird auf dem Meer gehen, wie große Schiffe und die Berge von Nahrung auf sich geladen haben. Das ist eine große Prophezeiung, also, und diese Prophezeiung vom heiligen Propheten. Und dann sagt der heilige Prophet, dass der Esel von Dajjal oberhalb von Wolken gehen wird. Und er wird einen Fuß im Westen und einen Fuß im Osten haben. Und diese Flugzeuge, die von Osten nach Westen. Und man wird sehen, die meisten Flugzeuge von Osten nach Westen reisen. Und das ist eigentlich auch eine Prophezeiung, dass die Menschen nach Westen tendieren und dort angezogen werden von dort. So heißt es.
Ein Fuß wird im Osten sein und ein Fuß im Westen. So Mislum Mayer Kobun, das ist diese Prophezeiung. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. Gott wird Transportmittel schaffen, die ihr euch gar nicht vorstellen könnt. Und dem heiligen Propheten wurde das Wissen gegeben, damit der spätere Mensch nicht sagen kann, das waren nur Hinweise, dass ihr daraus Prophezeiungen macht und uns die neue Prophezeiungen neuer Zeit macht. Aber die Hadith über Dajjal haben alles klar gemacht. Die Sprache dieses Verses machen klar, dass die Leute über Tiere wissen, dass hier die prophezeiten Dinge nicht die Tiere sind, denn die Tiere sind ja euch bekannt. Über wundersame Transportmittel, die die Menschen von damals nicht kannten. Darüber gibt es Ahadith, wo die Transportmittel Feuer verzehren. Dieses Wunder hat die Kraft, alle Feinde des Islams mundtot zu machen. Das ist unglaublich, was wir heute sehen und was heute stattfindet. Ich habe Erfahrungen aus Frage- und Antwortsitzungen. Leute erheben solche Fragen. In Australien wurde einmal diese Frage über Antichrist erhoben, als ich diese Hadith erläuterte. Ich sagte, er wollte die Gelehrten des Islams als Antichristen beweisen. Das war eine Schulsitzung, wo Kinder und Lehrer hatten sehr gute Eindrücke von Islam. Und danach, als ich diese Frage beantwortet hatte, da sind sie dann abgehauen. Dann sagte ich, ich sage euch, was könnte Dajjal sein und ihr sollt mir sagen, was ist Dajjal? Welches Volk ist, das alles anwendet? Und alle waren mit mir in einer Meinung und stimmten mir bei. Und als ich sie fragte, habt ihr erkannt? Sie haben gesagt, ja, wir haben erkannt. Aber Mullah erkannt nicht. Aber diejenigen, die als Dajjal benannt werden, die haben eingesehen, diese Prophezeiung findet nur Anwendung auf die Transportmittel von heute und mit solcher Sauberkeit und Klarheit, dass keine andere Erklärung möglich ist. Und die Leute und Pfarrer, die den Menschen falsche Vorstellungen geben, diese Pfarrer sind Antichristen. Mit Antichrist sind nicht westliche Wissenschaftler gemeint, sondern die Pfarrer und die auf einem Auge blind sind. Das rechte Auge blind ist. Hier sind zwei Gruppen dieses Volkes gemeint, die später entstehen werden. Die Antichristen, die sind auf dem rechten Auge blind. Und die Wissenschaftler, die für diese Menschen auch arbeiten, die haben nur ein linkes Auge, ein rechtes Auge haben sie gar nicht. Sonst, alle Wissenschaftler waren säkular. Sie waren gezwungen,
weil das blinde Auge hat gegen ihr sehendes Auge opponiert und sie lebendig verbrannt, nämlich der Klerus hat die Wissenschaftler verfolgt. Christliche Völker bestehen aus zwei Teilen. Ein Teil hat tiefes Verständnis und sehr tiefe Kenntnisse von der Welt und kennt alle Geheimnisse, wird dieser Teil enthüllen. Aber das ist das linke Auge, das sind die säkularen Menschen, die nicht mit der Religion zu tun haben. Aber dieses Volk hat einen weiteren Teil, das sind die Antichristen, die eine falsche Vorstellung von Jesus geben und die Christentum geschadet haben. Und die sprechen für Jesus, aber auf eine falsche und fantastische Weise. Dadurch wird der Person Jesus Christus großer Schaden angetan. Hier ist eine Stelle und mit dieser Stelle ich beende mein das mit dieser Stelle. रोमन अल्फ़ाबेट्स में जो तलफ़ुज़ होता है ना, जो नाम होता है वो लिख दिया करो, उससे सही तलफ़ुज़ पता चल जाता है, वरना उर्दू में der Name ist in Urdu geschrieben worden, die sind gar nicht richtig. Manchmal sind sie so falsch geschrieben in Urdu, deren Namen sind nicht einmal aufzufinden. Wir suchten über das Buch, über Buddhismus, wir wollten den Namen suchen. Das Problem ist immer noch nicht gelöst worden. Namen sind falsch geschrieben worden. Namen könnten ja auch auf Englisch geschrieben worden sein. Warum schreibt man die Namen nicht auf Arabisch, auf Englisch? Englische Namen auf Englisch und in lateinischer Schrift. So soll man das schreiben. Und dann haben wir nachgesucht und jemand um Hilfe gebeten. Wir haben das Problem fast gelöst. So meine Bitte an die ahmadischen Forscher, wenn sie Bücher übersetzen oder Stellen übersetzen, dann sollen sie ihre Namen in richtiger Schreibweise auf Englisch schreiben, in lateinischer Schrift. J. Peterson schreibt in seinem Buch Offenbarung der Bibel. Er sagt, in der Bibel gibt es Bücher, die meiner Ansicht vollkommen widersprechen, die von Leuten vorgelegt werden, die weder Feind sind der Religion, sondern sehr respektierende Menschen sind, die nachgeforscht haben. Und das sind Professoren der Universitäten und Bischöfe und große Leute, die Wissenschaftler sind und Gläubige sind und Gottesmenschen sind. Das ist nicht nur eine Gruppe von Menschen, sondern diese Menschen aus verschiedenen Ansichten. Sie haben nicht die Ansichten von der Bibel, die sie in der Kindheit vermittelt bekamen. Die Pfarrer haben der Bibel am meisten geschadet. Sie haben über die Bibel eine solch falsche Vorstellung von Bibel gegeben, dass sie aus diesen Menschen Atheisten gemacht und einen großen Atheisten gemacht, aufgrund von falschen Interpretationen von Pfarrer. Das sage ich nicht, sondern Dr. Peterson spricht dafür. Auch meine Ansichten über die Bibel, die verfälscht worden sind,
Das sind die erste Generation von Pfarrer, die falsche Vorstellungen gegeben haben von der Bibel und dass man gar nicht an die Bibel gegeben haben. Das ist mal mit Antichrist gemeint, dass sie gegen die Wahrheit des Christus arbeiten werden. Und Koran hat im Zusammenhang mit Transportmitteln Antichrist prophezeit und das ist ganz klar. Einem schädigt sein fehlendes rechtes Auge und einem anderen das rechtes Auge, auf dem er blind ist. Und daraus ist der Sozialismus entstanden. Das ist eine große Form von Dajjal, das heutiger Zeit sehr geschadet hat. Und es gibt klare Offenbarungen im Koran darüber. Und der heilige Prophet hat von Gott Wissen erhalten, und wenn es einige Vermutungen gab, so sind sie ausgeräumt worden durch einige Stellen. Es gibt einige Sachen zu erwähnen, die werden wir morgen sprechen, und kommen wir zum nächsten Vers.